Heinrich Heine, die Riesen Zur Zeit, als die Natur von wilder Kraft durchdrungen, Gewaltge Kinder trug, hätt' ich nach meinem Sinn Bei einer Riesen gern gelebt, bei einer Jungen, Wie eine Katze streicht um eine Königin. Wie Leib und Seele ihr bei grimmgem Spiel erblühten Und wuchsen hätt' ich gern erschaut von Anbeginn erspäht, Wie in der Brust ihr finstre Flammen glühten Und Nebel traumhaft zog durch ihre Augen hin. Mit Muße hätt' ich erforscht die prächtigen Glieder, Gestiegen wär' ich die stolzen Knie nieder, Und oft im Sommer, wann der Sonnen kranker Strahl Sie müde hingestreckt, quer durch die weiten Wiesen, Hätt' ich geschlummert in der Brüste Schattental, Gleich wie ein Friedlichdorf am Fuß von Berges riesen.